Hallo. Dankeschön. On behalf of the captain today, we're almost ready here. We just need and then we'll take off from runway 7 westerly direction towards Hamburg, then Stettin, and finally Vilnius. Flight time estimated 1 hour 35 minutes. Flight conditions should be estimated good. And the weather in Vilnius right now is -2 degrees. Willkommen an Bord dieses Ryanair-Fluges. Wir bitten um Ihre Aufmerksamkeit, während wir einige der Sicherheitsvorkehrungen dieser Boeing 737-800 demonstrieren. Bitte entfernen Sie Kopfhörer während dieser Demonstration. Es gibt 8 Notausgänge, von denen jeder mit einem roten Ausgangszeichen ist. Bitte beachten Sie, dass sich der nächstgelegene Ausgang hinter Ihnen befinden könnte. Um sich anzuschnallen, schieben Sie das metallene Ende in die Schnalle. Zum Befestigen ziehen Sie am losen Ende des Gurtes und zum Öffnen heben Sie die Schnallenabdeckung. Im Falle des plötzlichen Druckverlustes in der Kabine fallen Sauerstoffmasken automatisch aus der Verkleidung über Ihren Kopf. Sollte dies zutreffen, bleiben Sie sitzen.